Fünf Tage Musik, Spaß und Gaudi. Vom 9. bis 13. Juni feierte Hering das Stadt- und Museumsfest. Dabei verwandelte sich der Heringer Anger sowie die Hauptstraße zu einer einzigen Feiermeile mit Markt, Musik und mehr. Allerhand Spaß hatten die kleinen Besucher, die mit zahlreichen Attraktionen im Kinderparadies und einem bunten Rahmenprogramm voll auf ihre Kosten kamen. Der Unterhaltungskünstler Axel Wettstein brachte seine Zuschauer kräftig zum Lachen. Da muss der oben mal dran pusten, mal so, puste mal. Also ich weiß nicht, wie du das gemacht hast, sieht aber schick aus. Immer kleiner Applaus für Clara, komm Leute. Zahlreiche Markthändler waren vertreten und lockten mit kulinarischen Angeboten, Infoständen und vielen mehr allerhand Besucher an. Im Werra-Kali-Bergbaumuseum präsentierten die Amateurfunker von Fox 69 Bad Hersfeld-Stadt ihren internationalen öffentlichen Funkdienst. Wir sind die Funkamateure vom Deutschen Amateurradioclub, Ortsverband Fox 69 Bad Hersfeld-Stadt. Wir sind hier seit Jahren in Heringen zu Gast, haben in Heringen-Wölfershausen auch eine Clubstation und wir machen Amateurfunk. Die Oldtimer-Freunde Werratal präsentierten Autos und andere Schätzchen von gestern und vorgestern. Auch Herings Bürgermeister Hans Ries durfte einmal Probe sitzen und zog eine positive Bilanz des fünftägigen Events. Ich glaube, der Erfolg gibt uns recht. Es ist für Hering eine wunderbare Leistungsschau, vor allen Dingen auch was die Menschen anbetrifft. Wir sind fröhlich, wir sind nett, wir sind ungezwungen. Und das Werratal ist etwas ganz Eigenes. Also wir können durchaus mit dem Rest des Kreises mithalten, beziehungsweise in vielen Dingen haben wir ihn auch übertroffen. Während des kompletten Wochenendes sorgten einige Livebands auf mehreren Bühnen für musikalische Unterhaltung und gute Stimmung. Am Freitagabend fand auf der Open-Air-Bühne Lindigstraße das Werra Rock Festival statt, wo neben Radio Havanna aus Berlin auch die Lokalmatadoren von Leftside, die Schulband der Werratalschule sowie das Rock-Blues-Trio Borderline aus der französischen Partnerstadt Rombach für Stimmung sorgten.